Herzlich Willkommen zu dieser geführten Meditation zum Einschlafen, die Dir helfen wird, Freude, Glück und Zufriedenheit in Deinem Leben zu vermehren. Am Ende der geführten Meditation werde ich über mehrere Stunden Affirmationen, also positive Glaubenssätze sprechen, die dann in Dein Unterbewusstsein sinken werden und Dich nachhaltig begleiten, so, dass Du mehr Freude in Deinem Leben erfahren wirst. Stelle die Lautstärke dieser Meditation so ein, dass Du meine Stimme gut verstehen kannst, sie Dich beim Einschlafen aber nicht stören wird. Beende nun alle unabgeschlossenen Aufgaben und vergiss auch nicht, den Wecker für morgen früh zu stellen. Wenn Du soweit bist, dann mach es Dir gemütlich, lösche das Licht und schließe Deine Augen. Richte Deine Aufmerksamkeit nun auf Deine Atmung und atme dreimal tief ein- und aus. Lasse Deinen Atem sanft durch Deine Nasenlöcher ein- und ausströmen in seiner ganz natürlichen Frequenz. Und stelle Dir vor, Du atmest bis in Deine Zehenspitzen. Stelle Dir vor, dass Du mit jedem Atemzug Freude in all Deine Körperzellen fließen lässt. Ja, atme Freude ein- und atme Freude aus. Stell Dir das vor. Aktiviere das Gefühl der Freude in Deinem Körper. Wie fühlt sich Freude in Dir an? Du kennst das Gefühl der Freude in Dir bereits. Also, erinnere Dich nur daran. Du bist in der Lage, in genau diesem Moment diese Frequenz zu fühlen. Also, spür hin. Lasse das Gefühl in all Deine Zellen strömen. Erinnere Dich an einen Moment der puren Freude und lasse dieses Gefühl in Dir wachsen. Selbst wenn Du Dich gerade ganz anders fühlst, bist Du in der Lage, Freude zu fühlen. Denn Freude braucht keinen logischen Sinn. Du brauchst keinen Grund, um Dich zu freuen. Du kannst einfach so Freude empfinden. Hier und jetzt. Ja, Du kannst Dich einfach des Lebens freuen. Probier's aus. Du kannst Dich auch freuen, während Du Herzschmerz empfindest. Du kannst in Frieden und Freude sein, dass Du Dich gerade nicht gut fühlst. Ja, das klingt vielleicht etwas paradox, aber es funktioniert. Wenn Du gerade mit einer starken, anderen Emotion bist, dann erlaube Dir für einen Moment Ruhe und Entspannung und Friede und Freude damit zu finden. Du bist in der Lage, in Frieden mit Deinem Schmerz zu sein. Ja, Du bist in der Lage, in jedem Moment Deine Freude zu finden. Sei präsent mit was immer gerade in Dir vorgeht und freue Dich, dass Du diesen menschlichen Prozess erleben darfst. Alles kommt und geht. Alles verändert sich. Nichts ist für immer. Du sammelst nur unterschiedliche Erfahrungen. Also, anstatt Dich zu ärgern, dass die Dinge nicht so sind, wie Du meinst, dass Du sie gerne hättest, freue Dich einfach. Ja, Du darfst eine ganz bestimmte menschliche Erfahrung erleben. Und Du atmest ein und aus. Ganz natürlich. Ganz entspannt. Und lasse meine Worte einen Moment auf Dich wirken. Rufe nun Dein inneres Kind und lass es einfach vor Dir Form annehmen. Vielleicht kannst Du Dich deutlich als Kind sehen oder vielleicht auch nicht. So oder so wisse, dass Dein inneres Kind nun bei Dir ist. Und nun frag es einmal, was er oder sie Dir zu sagen hat zur Freude. Dein inneres Kind möchte spielen. Dein inneres Kind möchte sich freuen und leicht und unbeschwert sein. Sprich nun mit Deinem inneren Kind. Bitte Dein inneres Kind, dass es Dir zeigt, wo Du Dir unnötiges Leid kreierst. Dein inneres Kind kann Dir zeigen, wie Du einfach Freude wählen kannst. Dein inneres Kind kann Dir auch erklären, wie Du Freude hast bei Dingen, die Du zuvor nicht machen wolltest und wozu Du vielleicht auch einen Widerstand hast. Es existiert ein völlig neuer Weg, die Dinge anzugehen. Das ist die Wahrheit. Ich gebe Dir jetzt einen Moment Zeit, mit Deinem inneren Kind zu kommunizieren. Nimm einfach wahr, was sich in Dir bewegt. Das ist die Wahrheit. Das ist die Wahrheit. Das ist die Wahrheit. Atme ein und atme aus. Bringe Dein inneres Kind in Deinen Herzraum und spüre mal die natürliche Freude des inneren Kindes. Es hat viel weniger Gedankenbilder und Sorgen. Es spielt einfach. Herr, rufe Dir diese Energie der Freude und des Spieles zu Dir. Wann immer und so oft, wie Du möchtest. Bringe sie mehr in Dein Leben. Du verdienst es. Dein Atem strömt sanft und gleichmäßig ein und aus. Du lebst. Das ist Grund zur Freude. Lasse Dich immer mehr und mehr in die Liebe und Freude sinken. Fühle Dich, als würde die Sonne Dich mit ihren Strahlen kitzeln, voller Freude. Lasse mehr und mehr los. Lasse jegliche Anstrengung los. Alle Ideen in Deinem Kopf. Alle Gedanken von gut und schlecht. Lasse Deine Wünsche los. Und lasse Deine Muskeln los. Nur für einen Moment lasse los, dass irgendwas passieren oder nicht passieren soll. Lasse hier in die Mitte. Lasse Deine Wynsche los. Gefühl oberfloß. Senke in einen tiefen Zustand der Ruhe und der Entspannung. Finde Ruhe in Dir und atme ein und aus. Lasse Deinen Atem ruhiger und tiefer werden. Dein Körper wird immer schwerer und entspannter. Du hast jetzt losgelassen und bist bereit, Deine nächtliche Reise anzutreten. Deine Träume werden weiter mit Dir arbeiten und Dir zeigen, wie Du mehr Freude in Dein Leben bringen darfst. Ich spreche nun noch einige Affirmationen. Schlafe gerne dabei ein, so gehen die Affirmationen noch tiefer in den Unterbewusstsein. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Ich tue die Dinge aus Freude. Die Freiheit bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines Höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heilig. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt, und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Mein Gott hat einen längeren Weg zu erreichen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt, und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich investiere in alles, was mir wahrhaftig Freude bereitet. Ich kenne die Freude meines Höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin bin ganz heil. Mis proporz 가� juxte, ist großartig. Ich bin ganz heil. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt, und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen, ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und Liebe. Noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt, und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich investiere in alles, was mir wahrhaftig Freude bereitet. Ich kenne die Freude meines Höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich bin ganz heil. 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 Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen, ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich investiere in alles, was mir wahrhaftig Freude bereitet. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich investiere in alles, was mir wahrhaftig Freude bereitet. Ich kenne die Freude meines Höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude. Ich wähle Freude. Einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Ich tue die Dinge aus Freude. Ich tue noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich investiere in alles, was mir wahrhaftig Freude bereitet. Ich kenne die Freude meines Höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt. Und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich bin voller Lebensfreude. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines Herzens. Ich richte mein Leben nach wahrhaftiger innerer Freude aus. Ja, ich liebe es, am Leben zu sein. Was für eine Freude. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich bin. Ich wähle Freude. Es ist einfach für mich, Freude zu wählen. Ich wähle Freude einfach so. Ich bin fähig, mich zu freuen ohne Grund. Es ist eine Freude, am Leben zu sein. Ich tue Dinge, die mir Freude bereiten. Ich verdiene ein Leben voller Freude. Ich weiß, wie sich Freude anfühlt. Ich weiß, was mir Freude bereitet. Ich tue die Dinge aus Freude. Alles, was mir Freude bereitet, bringt mir Fülle, Liebe und noch mehr Freude in mein Leben. Ich darf mich freuen. Ich darf voller Licht, Liebe und Freude sein. Es ist sicher, erfolgreich zu sein und mich am Leben zu erfreuen. Alles, was ich aus Freude tue, ist erfolgreich. Freude ist ansteckend. Es ist am allerfreudvollsten, Freude zu wählen. Ich teile meine Freude mit der Welt und das bringt mir noch mehr Freude. Mein Leben ist ein Geschenk. Ich freue mich, am Leben zu sein. Ich bin voller Lebensfreude. Ich finde immer mehr heraus, was mir Freude bereitet. Ich bin es wert, Freude zu empfinden. Ich darf mich freuen. Wenn ich mich freue, helfe ich anderen am allermeisten. Es gibt keinen Grund zu leiden, weder für mich noch für andere. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich wähle stets den freudvollsten Weg. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst. Ich kenne die Freude meines höheren Selbst.